Jo! Da sind wir wieder. Digga. Deges. Haraldo ist da, Britti Bauens ist da und dort ist auch noch so ein Typ. Schau mal, Das ist der Wahnsinn. Usain Bolt. Was macht der? Der hat ein Problem, oder? Soll ich ihm helfen irgendwie mal, oder? Ich weiß nicht, Oh, ob schau. der sich helfen lässt. Ja, Chapeau. Jetzt ist er über Das die ist, jetzt hast du Motorhaube ihn verscheucht. Wirklich. Lauf, Forrest! Er ist ein seltenes Exemplar gewesen da im Dschungel. Dschungel von der Großstadt. Oh. Ja, aber. Also, gehen wir weiter. Also komm, gehen wir Manhattan endlich. Genau, da haben wir die Digga. Mission beendet, da sind wir oben runtergekommen. Genau, und da sind wir am Start. Jetzt wieder. Let's go! Wow. Ah, nicht. Wow. Hä? Ja, irgendwie hast nur du können durchgehen und nachher habe ich müssen allein durch. Wow, ja. Eben einfach die Türen vor der Fresse zugemacht. Geiler Typ. Kommst du? Ja. Ich bin sowas von auf dem Weg. Aber was ist jetzt eigentlich so mit über Brooklyn Bridge laufen? Es wird wahrscheinlich nichts, hä? Wahrscheinlich Ich glaube, den nicht. müssen wir beerdigen, weil ja, so viel zu dem Thema. Die Bommelmütze, die ich habe, ist so geil. Siehst jetzt du auch mich? Hä? Sicher schon. Erzähl doch nicht. Da drüben. Hinter dem Gebäude ist eine Bar. Der beste Whisky Sour von Manhattan. Falls wir die Stadt retten, spendiere ich einen Drink. Sorry. Wenn wir sie retten. Ah, da kommt er. Der Rest von uns sitzt in diesem Heli. Unglaublich, dass es jetzt wirklich soweit ist. Dann los! Ah! Ja, aua, hä? Ja, das war ein bisschen voraussehbar gewesen, dass da irgendwas. Ja, nur weil du Beta gespielt hast. Du hast gewusst, sie hat das Auge zu viel. Schon so, ja. Ja. Fliegen wir halt. Chapon. Massive. Messi, das ist massiv. Unglaublich, dass es jetzt wirklich soweit ist. Gute Arbeit, Agent. Da kommt er. Dann los! Der beste Whisky Sour von Manhattan. Bleiben Sie wach! Ich brauche Sie! Sorry. Wenn wir sie retten. Hey! Halten Sie durch! Hey! Halten Sie durch! Ja. Ich bin ja da. Digga. Hier ist ja noch ein Kratzer. Oh ja. Bleiben Sie wach! Aktiviert. Ich brauche Sie! Trophy für einfach das Spiel spielen. Geil. Ja, die sind immer die geilsten, ne? Das wird wieder! Gratis. Hey, momentan geht es Ihnen besser als mir. Gratis. Shit! Die Explosion hat den Commander getötet. Wir haben ein meinen Job zu tun. Chill Den mal. erledigen wir. Es ist nur. Landung in einer Minute. Sie müssten das gleich auf der rechten Seite sehen. Dö, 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 dö. Ich habe mehr über die erste Welle herausgefunden. Die sind alle entweder tot oder werden vermisst. Also liegt es jetzt an uns. Und deshalb müssen wir uns zusammenreißen. Und zwar schnell. JTF 68 an Tower. Sicht auf den Hudson. Ja, zwei Division-Agenten an Bord. Die Explosion vorhin war ihr Taxi. Zwei. Okay, JTF 68, klar. Normalerweise braucht man Harry, bist du nicht da? Bist du laufst? Ich laufe. Ich muss schwimmen, nicht mal laufen. Ich hoffe bei Gott zurecht. Ja, ich bin auch so ein hammerharter Typ. Willkommen am Hudson Pier! Keine Ahnung, was Sie da erreichen wollen. Hinter diesem Tor liegt ein gottverdammtes Kriegsgebiet. Wer hat hier den Befehl? Captain Benitez, er leitet die Evakuierung am Madison Square Garden, aber wir haben den Kontakt verloren. Falls morgen immer noch Funkstelle herrscht, packen wir ein. Niemand zieht von hier ab. Wir holen uns die Stadt zurück. Nehmen Sie mit, was Sie brauchen. Ich komme hinterher. Viel Glück, Sie werden es brauchen. Ich bin so der Coolio mit der Sonnenbrille. Ja, aber jetzt hast du mich gerade ein bisschen da von hinten angeschwult. Oh ja, schau mal, jetzt sind wir gerade so ineinander rein gewesen. Meister ist Ihr Mann. Sie finden ihn direkt am Tor. Ich brauche eine Trage hier am Dock. Clubaktivität abgeschlossen oder so etwas ist jetzt. Ja, das ist so viele Dinge da. Naja. Und hast du ja für Ubisoft angemeldet, oder? Ja, das hast du beim Far Cry und beim Assassin's Ja, halt Creed und sonstige so hast du das Games auch, ja. von Ubisoft. Die sind ja mittlerweile wie so. Sind Brutal überall am dabei. Start, ja. Ja, es sind schon einige gute Franzosen. Games rausgekommen, da, letzte Zeit, muss ich sagen. Ja, sagt niemand. Sagt niemand. Sagt niemand was dagegen. Ah, Digga. Camp Hudson. Ja, sollen wir da jetzt ein bisschen gunen, oder? Nein, gehen wir mal. Ja. Ja, ich glaube, machen wir ein bisschen, oder? Weil das ist sowieso. Das haben wir alles in der Beta und so, kennt eigentlich jeder schon. Kennt eigentlich ja jeder schon. Darum bei die Hand. Oh, schau, da ist Oh, einer. kannst du nicht gerade Karten updaten? Wo? Komm. Wie? Was? Ja, da. Ah ja, stimmt, das ist auch noch so etwas, hä? Dann hast du Aufträge auch. Ja. Kartenaktualisierung, vollständig. Hure geil. Ja, ich habe es vielleicht auch gemacht. gehabt. Oder hast du es jetzt auch müssen so updaten? Nein, also Druck habe ich nicht müssen. Es ist nur so eine Meldung gekommen. Kein Belohnungslager steht in der Dark Zone. Dark Zone, Belohnungslager. Ja, wo ist das Belohnungslager? Ist doch immer so etwas gekommen, von wegen, ja, wenn du nicht genug hast, dann kommt es irgendwie. Oder ist das da? Wenn du nicht genug hast, kommt es ins Belohnungslager. Puh, ich mag mich ehrlich gesagt nicht mehr so genau erinnern. Aber wir werden sehen. Ja, aber Oli, Ja, Krigi. Das hasst ich, gell? Ah, Digga. Gehen wir mal neu mit an, wo wir so in der Beta noch nicht gewesen sind. Das fände ich noch heil. Ja. Wie sieht denn das so mapmäßig aus? Das kennen wir eigentlich. Ja, das ist Beta-mäßig, hä? Ausser dass da hinten ist, glaub nicht offen gewesen. Nur bis da. Ah, ja. Okay, da Einsatz, hä? Gehen wir dort hin. Ja. Ja. Chelsea. Chelsea, was ist das? FC. Oh, das ist ein Laptop, look. Die richtige Vorgehensweise. Einsammeln. Und wenn sie Kinder haben, tu einfach so, als ob du es ernst meinst. Dann geben sie nach. Vor allem mit Kindern. Ja. Und wenn nicht, dann geht es auf sie. Sie sterben nur dann, wenn sie sich dafür entscheiden. Sie haben Kampf. die Wahl. Das ist doch Blödsinn. Ja, aber ich gebe reichen Arschlöchern keinen Freifahrschein, nur weil sie Familie haben. Jeder hat Familie und meine verhungert. Jetzt sei ein Mann und lass es uns tun. Lass es uns tun, Fisch. Ja. 300 Meter. Ja, wirklich, so ein Trottinett oder so wäre schon noch geil gewesen eigentlich. Pennsylvania Plaza entdeckt. Peace. Happy Holidays. Oh, da hat's Rote. Oh, ich hab. Oh, Und du hast drum geschossen. Nein, ich habe da irgendwie auf die Leuchtschlange dort oben geschossen. Oh. Ich bin so der Vasilev, ey, wirklich. Der Vasilev. Dietrich. Ja, der Enemy at the Gates heisst er doch, oder nicht? Der Vassili Zaitsev, meinst du? Der Vasili Zaitsev, genau. Der Vasilev. Der Vasilev. Ja, ist ähnlich. Aber da ist wieder etwas Rausch. Pistole ist schon noch geil, irgendwie. Machen wir eine Pistolenrunde. Pistolenrunde. Sicherheitsmaske. Ist da was rübergekommen, oder was? Ja, grüne. Du kommst immer Oh. Zeug über. Ja, steht mir auch zu. Das ist schon so. Da, Sicherheitsmaske. Das ist doch besser. Ja, die nehmen wir. Kann man sonst noch Können wir nicht? da schon rein ins Rote? Wir haben doch so. Wow, was ist da los? Bist mitten in die Scheiße rein. Empfange JTF-Funksprüche. Oh, Beschuss durch leichte Waffen. Unter Beschuss. Plünderer haben uns im Visier. JTF, hört ihr uns? Bitte kommt. Signalverfolgung. Analyse beendet. Lade Koordinaten hoch. Kämpft praktisch, dann schlagen wir sie. Kopf! Feindkräfte nähern sich. Angos im Anmarsch! Und halten die nicht auf! Vorsicht, Jungs! Ja, aber Oh, ich das habe Zeug, wo die immer müssen schreien die ganze Zeit. keine Granate mehr. Uns halten die nicht auf. Ja, wirklich, es ist voll irgendwie so ein bisschen nervig. Pistolero! Oh, Sicher. Keine Gegner entdeckt. Kampf abgeschlossen. Ja, Ja. Prost. Erste Hilfe-Set. Grüner Gegenstand. Frag mich nicht, was. Ich komme immer Zeugs über. Was gibt's eigentlich? Wie ist das so? Wie ist das so? Ist weiß oder nachher grün und dann Ja, gelb, oder was blau, kommt? blau, violett, orange. Ah ja, blau. Ist eigentlich Läuft. etwa ziemlich jedem Game so, oder? So Ja, blau, wenn man selten. Division Und spielt, ja. Also grün ist irgendwie so ein bisschen- Fei Lau, bevollmächtigt und autorisiert durch So ein bisschen besser. Präsidentenverfügung und Blau Directive selten, 51 aber- als Teil der Operation Answer. Phase 2. Violett legendär und gelb, orange ist exotisch oder so in dem Stil. Wir retten Ihnen den Arsch. So à la Jetzt da- Destiny. Sie auf keinen schießen, der Ihnen helfen will. Ende. Das ist jetzt Postamt, hä? Brutal. Also, schneller Themawechsel. Ja, da ist Madison. Ja, Rechts. da sind wir ja auch schon, Da sind wir auch schon rumgelungert, ja. Wir brauchen Unterstützung auf der Treppe. Martinez, zur Flanke. Du Hund! So. Wie viel hat's da noch? Oh, da liegt jenes grünes Zeug rum. Jenes. Ja, bei mir drei. Eins liegt da. Drei bei mir. Ah. Zentrale? Die Lage da draußen ist jetzt unter Kontrolle. Oh, Sicherheitsmaske, ACOG Visier. Uns den Arsch gerettet. Wächterrucksack. Bravo. Schön, dass Sie es geschafft haben. Bleiben Sie wachsam. Ja, wenn wir schnell reingehen da. Schnellwechselmagazin. Oder wenn wir noch ein bisschen rumstrielen. Ja, gehen wir mal schnell rein, oder? Ich wäre schwer für rumstrielen gewesen. Du bist auch ein Landstreicher. Ein Vagabund. Oh, und ich höre wieder deinen Controller, Digga. Ja, das ist ja ein geiler Controller. Ja, aber Kann man ruhig mal nimmst zuhören. du das raus? Kann ich mal noch machen. Ungern. Potenzial, aber im Moment ist sie ein Schrotthaufen und wir können sie nicht bemannen. Um den Laden auf Vordermann zu bringen, brauchen wir Leute, die wissen, was sie tun. Ärzte zum Beispiel. Das ist eine Ja, und dann Virologin, die fragen das die mich. Feldlazarett am Madison Square Garden leitet. Aber die ganze Gegend ist im Arsch. Mit ihr kriegen wir die medizinische Abteilung zum Laufen. Ohne sie. Der JTF-Commander Benitez ist draußen im Einsatz und es besteht kein Kontakt. Holen Sie ihn. Wir brauchen ihn, um den Security-Flügel einzurichten. Und es würde zusätzlich die Moral stärken. Wir müssen auch die Grundversorgung wiederherstellen. Wir brauchen Strom und vor allem die Netzdaten. Das hat schon jemand versucht, aber es gab Ärger, als er uns anschließen wollte. Ohne ihn bleiben die Lichter aus. Wir brauchen Strom. Das tönt so ein bisschen nach Call of Duty Zombies. Selbstständig erfassen und die Fortschritte sind Scheiß ja. Strom immer. zur Übersicht über das Geschehen erhalten. Und je stabiler die Basis, desto besser geht's der Stadt. Jo. Das Lager da haben wir Auf jeden glaub ich, noch nicht. Fall, in der zweiten Beta hast du im Fall noch können gehen. Da, Hey, ich hab was Sie go, brauchen. den Technikflügel hast du Der nicht können medizinische ausbauen. Flügel ist Oh eine ja. Ruine. Sobald wir den Ja. Virologen hier haben, können wir einen Stab einrichten, den Ursprung des Virus erforschen und Vorräte heranschaffen. In erster Linie für die Zivilisten, aber auch für uns. Okay, jetzt muss ich jeden Flügel untersuchen. Hm? Untersuchen. Wirklich, die Minimap, da leuchtet überall Der etwas. Sicherheitsflügel benötigt Aufmerksamkeit. Schlimm. Und wir brauchen Captain Benitez. Er kann die JTF mobilisieren Ja, und uns mit geht. den nötigen Informationen und der Feuerkraft versorgen, um die Straßen zu säubern. Der Technikflügel Ja, da hat gewöhnt man sich bessere dann schon noch Tage dran. erlebt. Aber ich habe noch Aber wenn wir Rhodes hereischaffen können, ein bisschen Mühe mit diesen Jetzt vielen gehen wir schon wieder Informationen auf dem Bildschirm. Das ist ein Ehemaliger bisschen... PMC. Er weiß mehr, als man erwartet. Ich halte ihn für Ja, sehr manchmal hilfreich. ist es ein bisschen gleich. Vor allem, wenn es noch so Tipps geben, links und so. Ja, das auch noch. Dann Aber schnurrt's keine noch. Ahnung, hast du mal geschaut? Vielleicht kann man es auch ausstellen. So es hat irgendwie vereinfacht darstellen. Ja, ist möglich. Vermisste Agenten? Sicherheitsflügel. Was ist da? Aha. Telefonaufzeichnungen, nix gefunden. Ja, meine Laptops oder mein Laptop. Bildmaterial gefunden. Was ist das? Ein Sperre Sicherheitsflügel. Was ist das alles? Digga. Ja, ich finde mich gar noch nicht so wahnsinnig zurecht, muss ich sagen. Hey, ich sehe doch, dass Sie was Du musst einfach all die Dinger jetzt aktivieren, Mann. Ja, hab ich Wie gemacht. kann ich Ihnen helfen? Oh, da kannst du Ja, noch also, ganz... und dann laufst du zu dieser Tante wieder. Hä? Was habe ich da? Ich habe Belohnungshändler. Gratis Pistolen. Wo ist der? Ja. Du, der Der hat mich eben Sicherheitsflügel. gesucht. Weil da haben wir ja, Ja, von der... Bei mir hat so eine Cutscene angefangen. Oh, ich nehme das jetzt einfach mal alles da. hä? Ich bin in eine Cutscene reingerannt. Wo ist der? Durch den Techflügel hast du gesagt? Ja, bin ich gegangen. Und dann links raus und rechts hinten. Wow. Gibt noch gratis Trophy nachher. Nationalgardemütze. Mutzhemd. Oh ja, da komme ich alles so Hüte über. Wie viel hat's da? Wir nehmen einfach alles. Schnell, schnell, schnell. Ist ja gratis. Sheriff-Hemd. Oh, jetzt habe ich aber massiv Kleidli bekommen. Kleidli. Aber jetzt nochmal, wo hast du den Penner gefunden? Ja! Sicher auf der Karte drauf, hä? Wie soll ich dir jetzt das erklären? So, dass ich nicht rauskomme. Weg eigentlich. Ja, es ist eigentlich, Du, den Techflügel bist du wenn du gelaufen, sag. reinkommst, eigentlich alles geradeaus hinten, ja. Aber nicht im zweiten Stock, oder? Nein, unten dran. Aha, ja so. Ich bin jetzt im Techflügel am Rumsuchen. Ich sehe dich jetzt Ah, laufen, ja, ja, so. dort bist du irgendwo, jetzt bist du näher. Jetzt bist du dort, Ja, oder? ich sehe ihn. Ja. Den habe ich gesucht. Was ist das Einlösen? Kann ich da einfach alles draufdrücken? Kann ich alles Ja, das über? ist, wir haben ja, hast du auch Gold Edition, oder? Boah, aber da habe ich massiv, massiv Kleider. Aber wirklich massiv. Ja, ich auch. Ich muss jetzt mal schauen. Wow. Ja, dann hast du das alles genommen, aber du kannst nie alles in das Ding ablicken, oder? Mal, ich kann alles können nehmen. Alles gratis. Was nehmen wir da? Wir nehmen den, oder? Ja, eh. Was hast du dort? Plus 12. Ja, sicher nehmen wir den. Dann können wir den eigentlich wegrühren, oder? Ja, das brauchen. Wow, da hat's Zeug. Aber wirklich massiv, ey. Als Schrott markieren, als Schrott markieren. Als Schrott markieren. Handschuhe haben wir keine bekommen. No, no, no. Nachher gehen wir das mal alles kaputt machen, also verkaufen, oder kannst du es Ich glaube, kannst du es verkaufen. zerlegen? Ja. Was ist gescheiter? Zerlegen oder verkaufen? Keine Ahnung, bin sicher bis jetzt alles immer zerlegt. Zerlegung hat Folgendes ergeben: 9 Stoff. Wie ist das jetzt? Oh. Aha. Ich habe jetzt einfach all die, die als Schrott markiert sind, wenn du alle als Schrott markiert, dann musst du nachher nur einmal Schrott zerlegen, dann nutzt gerade alle. Na gut. Schon, das wäre noch geil, ja. Mhm. Also wir sind auf Aber jeden die, Fall die gerade alle Mutz dran haben, sind ja echt scheißegal. Die haben eh, was sind das für Mutz da? Das ist wahrscheinlich nichts, oder? weg. 4 Stoff. Ja, gut. Da haben wir noch Knieschoner. Haben wir noch einen. Filter. Stufe 4. Ja, das tut immer alles weg, oder? Das ist nichts. Du. Wie es tönt. Guns, wir haben Guns. Ja, die ist einiges besser da. Wie nimmst du den scheiß Mutz weg, ey? Wieso habe ich da... Die ist ja genau gleich gut. Ja, da kommst du zwei gratis Gewehre über, die genau gleich gut sind. Ja, So, wir nehmen weißt- jetzt mal die. weißt- Hä? Wo nimmt man Mutz weg? Weißt du, was ich meine? Und damit Gewehr hast du so einen Mutz, und den willst du ihn einfach wegnehmen. Ja. Gehst auf die Waffe, Mods, und dann gehst auf den Mod, drückst drauf und dann mit X ablegen. Dann ist er weg. Habe ich jetzt gerade gemacht. Anlegen. Ich sehe da nicht mal, wo der scheiß Mod ist. Die Was zeigt da als Heg einer? Als Schrott markieren. Was gibt's, wenn ich eine Waffe zerlege? Magazin, oder was? Waffenteil. Da haben wir sicher auch noch etwas Besseres, oder? Kann ich jetzt die nehmen als zweite? Ah. Schon, ne? Können wir ja mal Alles klar. ausprobieren. Oh, da habe ich noch eine miese Shotgun. Ach, abgeschnittene. Doppelläufige. Die ist weg, das ist nichts. Waffenteil. Die können wir erst ab Level 5 nehmen. Aber kannst du nur 3 als Schrott gleichzeitig markieren, oder was? Nein. Aber ich habe da eine, ich kann die nicht an, weil sie ausgerüstet haben. Yes, sir. So, jetzt schauen wir mal das Gewehr an. Nachher mal irgendwelche Mods drauf tun. Die hat so wie ein so Bienenwaben-Dingsmuster drauf. Griff. Sieht sie fancy aus. Ja, da. 2% anfängliche Stabilität. Hauen wir rein. Ich habe so eine Mündung. Schrotflinte als Handfeuerwaffe bekommen, glaube ich. Verminderte Bedrohung. Das ist etwas, was ich nie verstehe. Wieso macht ein Schalldämpfer weniger Bedrohung? Ja, dann bist du erst recht dazu bereit, einen umzulitzen, auch wenn niemand zuhört. Ja, eben. Killer, Mann. Ja, die tun wir gerade mal da so ein bisschen. Nehmen wir noch Optik drauf tun. ACOG, Reflex. Ziel, das glaube ich ja nicht. Hey, ich sehe doch, dass Sie was kaufen wollen. Ich tue jetzt mal Ja, das verkaufst ACOG. du das blaue Zeug oder Was für blaues Zeug? Da haben wir schon mal ein bisschen. Ja, nicht das blaue, so weißt du, grüne Gegenstände und so, das du verkaufen oder was machst du Nein, mit dem? also ich habe nicht alles zerlegt, was ich nicht haben will. Ja, eben, ich habe mich auch gefragt, was echt besser ist, ob zerlegen oder verkaufen. Okay, der ist verbaut, der ist auch verbaut. Da haben wir auch nichts mehr. Optik. Da haben wir jetzt mal das Reflex drauf. Kann man den Unterschied reinziehen. Zieloptik können wir auch mal noch ausprobieren. Da komme ich mehr Schaden über. Ha. Ja, wenn wir mal probieren, was denn besser ist. Mal gucken. Pistole, haben wir da etwas? Mündung, da wäre auch ein Schalldämpfer. Oder gar nicht. Hey, ich sehe doch, dass Sie was kaufen wollen. Ja gut, haben wir es gesehen. Neuer Kampf, Virusforschung. Ja, gehen wir mal raus, oder? Und dann ist auch schon wieder Zeit. Oh, lass mich durch. Ja, das ist Schnee. Also ich warte draussen auf dich, hä? Komm, Oh, okay. Cutscene. Hey, Ah, hören hat er Sie. gesagt. Ich werde nicht mit Ihnen da rausgehen können. Nicht mit diesem gottverdammten Bein. Ich tue, was ich kann von hier aus. Auch wenn es nicht viel ist. Sie haben ja keine Vorstellung, wie sehr ich auf diesen Einsatz gewartet habe. Für genau so ein Szenario habe ich mein Leben lang trainiert. Aber das hier ist noch weit schlimmer als erwartet. Sie erinnern sich, dass Sie keine Verbindungen knüpfen sollten? Weil es Sie behindern würde, wenn sie aktiviert werden? Nun, ich hab's probiert. Aber es hat nicht funktioniert. Nicht für mich. Das sind meine Mitbürger, das ist meine Stadt. Wir holen sie zurück. Hey, Sie müssen. Ja, okay. Die Leute brauchen uns. Lassen wir sie nicht hängen. Oh, das ist ein Simulant. Ah. Einsatz abgeschlossen. Ah, da ist Trophy, die hast du gemacht. So ist Ein es. sicheres Standbein. Ja, ich geh mal raus, ist gut. Ja, ich komme auch, ja. Passt. Und dann können wir grad mal beenden da. Also beenden. Tschüss. Spielersuche, ja. Nein, brauchen wir nicht, alles klar. Weil wir haben ja den Harald! Da ist er. Oh, Spielersuche. Also, Das ist nicht. das wär's gewesen für die Folge. Wir gehen jetzt aber nachher dann weiter dort. Madison, oder? Holen wir uns den Medizinmann. So was von. Ey. Oder Arzt besser gesagt. Also, haut rein, bis dann. Ciao, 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 ciao. Ciao, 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 ciao. Ade, Messi.